Und ich habe auch gemerkt, ich bin zwar schon die Persönlichkeit, die ich bin, aber da gibt es noch einen Teil in mir, der mehr ist als das, als die Person, die ich bin. In dieser Folge rede ich mit Ingeborg Müsching über ihren Weg von früher Sinnsuche und Pflegearbeit hin zu einer Meditationspraxis, die sich über Jahrzehnte erstreckt. Wir reden über ihre Anfänge in der christlichen Zen-Tradition, über den Übergang zur Vipassana-Praxis und über die prägenden Jahre in langen Schweigeretreats, unter anderem mit Inside Meditation Society und in Myanmar. Ein zentrales Thema ist die Frage, wie Einsicht entsteht. Nicht als Konzept, sondern als gelebte Erfahrung im Umgang mit Gedanken, Gefühlen und inneren Mustern. Ingeborg erzählt von ihrer Arbeit mit schwerkranken und sterbenden Menschen, von Pflege als Schulungsraum und von dem, was sie über Leid, Mitgefühl und Gleichmut gelernt hat. Wir reden über das Nicht-Einsteigen als Praxis, über Herzqualitäten jenseits von Idealisierung, über Ethik, Linie und Verantwortung beim Unterrichten und darüber, wie sich eine Meditationspraxis im Alltag vertieft, ohne Heilsversprechen, aber mit wachsendem Vertrauen. Ein Gespräch über Pflege, Einsicht und Herzqualitäten und darüber, was trägt, wenn man den Weg über Jahrzehnte geht. Bevor wir anfangen, noch das. Der Podcast ist ein Hobby und ein Herzensprojekt. Ganz bewusst verzichte ich auf Werbung und investiere meine Freizeit. Trotzdem gibt es ein paar Kosten. Fürs Hosting, für die Produktion und für Reisen zu den Gästen. Falls du finanziell etwas beitragen möchtest, geht das ganz einfach per Twint. Die Angaben findest du auf meiner Website www.meditationsszene.ch und in den Shownotes. Eine grosse Hilfe sind aber auch Bewertungen und Kommentare in der App, wo du deinen Podcast hörst. Und natürlich, wenn du einen anderen Interessierten weiterempfiehlst. Vielen Dank für deine Unterstützung. Jetzt aber viel Inspiration bei diesem Gespräch. Willkommen zur Meditationsszene Schweiz. Ich bin Lukas Wittmer. Heute rede ich mit Ingeborg Müsching. Ingeborg ist 1953 geboren. Sie ist Meditationslehrerin, MBSR-Instruktorin und ehemalige Pflegefachfrau. Sie hat lange Zeit in der Betreuung von schwerkranken und sterbenden Menschen geschafft und später ihre Achtsamkeitspraxis auch in klinischen Kontext eingebracht. Ihre Meditationspraxis hat 1986 in der christlichen Zen-Tradition angefangen. Ab 1996 hat sie sich der Vipassana-Meditation und der Brahma-Viharas zugewendet. In den folgenden Jahren hat sie insgesamt über 3 Jahre in intensiven Schweigeretreats verbracht, unter anderem in der Inside Meditation Society in Massachusetts und im Kloster Shwe O Min in Myanmar. Zu ihren prägenden Lehrerinnen und Lehrern zählen der Fred von Almen, Carol Wilson, der Sayadaw U Tejaniya, der Joseph Goldstein, Sharon Salzberg, der Jack Cornfield, der Tsoni Rinpoche und der Ajahn Sucitto. Von 2006 bis 2011 hat sie beim Fred von Almen ein umfassendes 5-jähriges Schulungsprogramm zur Meditations- und Dharma-Lehrerin absolviert und ist von ihm autorisiert worden, zu unterrichten. Seit 2008 lehrt sie Vipassana und Brahma-Vihara-Meditation in Kursen und Retreats, unter anderem im Meditationszentrum Beatenberg und in verschiedenen Schweizer und deutschen Dharma-Zentren. Parallel dazu hat sie sich 2006 am Europäischen Zentrum für Achtsamkeit in Freiburg im Breisgau zur MBSR-Lehrerin ausbilden lassen und unterrichtet seit 2007 8-wöchige MBSR-Kurse. Von 2015 bis 2022 ist sie als Kursleiterin und wissenschaftliche Mitarbeiterin am Universitätsspital Basel auf der Psychosomatik gewesen. Ebenso am Basler St. Clara Spital. Dort hat sie Achtsamkeitstraining in medizinische und palliativmedizinische Arbeitsfelder integriert. Zudem ist sie von 2013 bis 2022 Dozentin im MBSR-Institut Freiburg und in der Ausbildung von neuen MBSR-Lehrpersonen aktiv gewesen. Methodisch verbindet Ingeborg die klassisch-buddhistische Einsichtsmeditation und die Herzensqualitäten mit einem alltagsnähen, undogmatischen Zugang, der stark vom Sayadaw U Tejaniya geprägt ist. Ein weiterer Schwerpunkt ist die achtsamkeitsbasierte Stressreduktion. 2023 hat sie auch noch eine 3-jährige Weiterbildung in Somatic Experiencing abgeschlossen. Ingeborg lebt in Biel und ist Mutter von 2 erwachsenen Kindern und Großmutter.
Ingeborg, vielen Dank, dass ich zu dir kommen darf für das Gespräch. Schön, Lukas, dass du mal zu mir bist gekommen. Von Zürich auf Biel. Freut mich. Ja, ich habe im Vorfeld ein bisschen auf deiner Website gestöbert und dort steht in deiner Biografie, dass du dir schon als Kind ganz grundsätzliche Sinnfragen gestellt hast. Ist Spiritualität für dich als Kind schon etwas Zentrales gewesen? Ich hätte es dann natürlich noch nicht als Spiritualität bezeichnet, aber meine früheste Erinnerung überhaupt, die ich habe, also ich bin sehr einfach und zum Teil auch schwierigen Verhältnissen aufgewachsen im Berner Oberland. Und meine erste Erinnerung, die ich habe, ist, das ist noch interessant, da kann mich besinnen, ich war ganz ein kleines Kind und hatte so Latzhöschen an, wie man dann hatte. Und stehe so auf einer Veranda bei uns vor dem Haus gestanden und habe gedacht, das ist einfach ein Theater, das Ganze ist so ein Theater. Und ich bin die Kleinste in dieser Familie und ich habe dann gedacht, eigentlich weiss ich, ein bisschen grössenwahnsinnig, eigentlich weiss ich viel besser, wie das alles funktioniert. Aber ich bin die Kleinste in dieser Familie und jetzt muss ich einfach die Rolle von der Kleinsten spielen. Und das ist meine allererste Erinnerung, die ich habe, einfach, wenn ich mich zurückbesinne an meine Kindheit. Ähm, und ich habe erst so, als ich mich wirklich mit der Spiritualität befassen, ist mir die Erinnerung wieder in den Sinn gekommen. Und ja, ich glaube, das war ganz etwas Wichtiges für mich. Habe ich jetzt so im Rückblick, denke ich manchmal. Und wie hat sich die Spiritualität dann gezeigt? Also sind ihr, weißt, irgendwie religiös gewesen, sind ihr in die Kirche? Oder ist das immer etwas Das mehr bei ist dir das gewesen? ist ein schwieriges Thema gewesen. Meine Mutter war katholisch, ist Deutsche gsi. Während dem Zweiten Weltkrieg im Berner Oberland hat sehr gelitten, natürlich als Deutsche. Und, mein Vater ist überhaupt nicht, religiös oder spirituell gsi und die Spannung ist immer da gsi. Meine Mutter ist in die Kirche und wir sind katholisch erzogen worden. Mein Vater hat ein bisschen darüber gelächelt, er ist dann in die Beiz und das Spannungsfeld ist da gsi. Und gleichzeitig, wenn ich es ist eigentlich unsere Mutter gsi, die uns hat erzogen und durchgebracht. Und ich habe immer das Gefühl gehabt, sie zieht ihre Kraft aus einer spirituellen Lebenshaltung. Und das ist bei ihr die katholische Kirche gsi. Sie war tiefgläubig katholisch gsi. Und ich habe mit der katholischen Kirche, es hat mich so ein bisschen, ja, ich habe es mitgemacht, aber manchmal hat es mir auch gedacht, es sei so, einmal mit den Leuten, die ich dann zu tun hatte, nicht so ehrlich. Und habe mich nachher in der Pubertät total abgewendet von dem. Und eigentlich erst später wieder bin ich so zu dem gekommen. Aber spirituelle, ich besinne mich, dass ich glaube, das war schon so in der Pubertät irgendwie habe ich wie manchmal das Gefühl gehabt, von den Menschen kann ich nicht so viel erwarten, weil ich glaube, ich habe auch viele die Schwächen gesehen von den Leuten, die um mich herum waren. Und weil ich ja die Kleinste war, konnte ich wie nichts machen. Ich musste diese Rolle spielen. Und, ich weiss, dass ich aber manchmal dort wirklich wie für mich schon eine Zuflucht hatte in etwas, das ich gar nicht so benennen konnte. Aber irgendwie hatte ich wie das Vertrauen gehabt, es gibt irgendetwas, wo grösser ist als das, was die Menschen da vorleben, so in dem Sinn. Ich hätte es dann überhaupt noch nicht spirituell genannt, aber ich habe immer irgendwie nach einem Sinn gesucht, nach etwas, wo uns über das Leben austrägt oder, irgendwie habe ich immer das Vertrauen gehabt, es gibt irgendwie etwas, wo über das Leben ausgeht, würde ich jetzt heute sagen. Und wenn du sagst, du hast nach dem Sinn gesucht, also ist das auch eine aktive Suche gewesen, dass du irgendwie verschiedene spirituelle Gruppen angeschaut hast oder irgendetwas? Weil auf der Website steht dann, dass du 1986 zur christlichen Mhm, mhm, Zen-Meditation gekommen bist, aber da ist ja noch viel Zeit zwischen mhm, mhm. Kindheit, Jugend und Ja, da. also sagen wir es so, ich bin Krankenschwester geworden. Zuerst hatte ich eigentlich ja schon eine Lehrstelle gehabt, für Bauzeichnerin zu gestehen. Und nachher plötzlich hatte ich das Gefühl gehabt,
Ich glaube, mein Vater ist unerwartet gestorben. Das war eigentlich der Ausschlag gewesen. Und ich war nicht rum gewesen. Und ich habe sogar noch, er hat ein Familienfest organisiert. Ich habe sogar noch gesagt, ich komme nicht heim. Für das, ich bleibe im Ausland. Und er ist überraschend gestorben. Und dort habe ich irgendwie, es hat mich sehr erhudelt. Und dann habe ich das Gefühl gehabt, ich muss etwas Soziales machen. Ich muss etwas machen, wo mehr Sinn hat, als einfach Sachen zu zeigen. Ich wollte etwas machen, wo ich wirklich den Menschen helfen kann. Und für mich, ich habe kein Studium können machen, ich habe keine höhere Schule können machen, ist dann halt Krankenschwester wie das Naheliegendste gewesen. Eigentlich aus einer Motivation, ich würde jetzt heute sagen, aus einer altruistischen Motivation heraus. Einfach etwas zu machen, das den Menschen hilft. Und nicht das nur für mich zu schauen. Und dann später habe ich natürlich, ja, ich habe schon in der Lehre habe ich sehr gerne mit Schwerkranken und Sterbenden gearbeitet. Ja, vielleicht noch eine andere, das war nämlich auch in der Ausbildung gewesen. Ist das okay, wenn ich einfach Ja, ja, erzähle? klar. Noch eine andere Erfahrung, wo mir, das habe ich lange vergessen, aber das war auch sehr prägend gewesen. Ich habe im Lindenhof zu Bern Krankenschwester gelernt und nachher, habe ich auf der Abteilung, wo ich gearbeitet habe, bin ich in ein Zimmer, wo jemand ist operiert wurde. Die hat 'ne, orthopädische Operation gehabt. Eigentlich etwas, was nicht so schlimm ist. Und dann bin ich in das Zimmer gekommen. Die war allein, es war ein grosses Zimmer und ich bin in das Zimmer gekommen und habe gespürt, die ist der Top-Artillerie. Also, ich habe einfach wie Bezug genommen auf etwas, wo Artillerie oben ist, und das war sehr komisch gewesen. Und dann bin ich zum Bett suchen und habe gemerkt, dass die tot ist, dass die gestorben ist. Und das ist mir eingefahren, weil ich bin ins Zimmer gekommen und habe ich würde heute sagen, mit der Energie von der Frau Kontakt aufgenommen, und anstatt dass ich mit dem Körper, der im Bett ist gelegen, Kontakt aufgenommen, habe ich wie gespürt, die ist dort oben. Und das habe ich dann wieder vergessen, ist mir einfach so als komische Erfahrung geblieben. Aber jetzt, heute denke ich, das ist eigentlich schon so ein bisschen ein Wahrnehmen von jemandem, wo für spirituelle Sachen offen ist. So. Ich habe dem aber dann nicht wahnsinnig viel Gewicht zugemessen. Aber bist du dann schon nach der Lehre schnell in die Palliativpflege gegangen? Oder ist das erst später Nein, gekommen? ich bin nicht bewusst in Palliativpflege. Ich habe auf der Thoraxchirurgie gearbeitet nach der Lehre. Aber das waren natürlich schwerst kranke Leute gewesen. Das waren Leute gewesen, ich meine, das waren häufig Alkoholiker und Raucher, und dann hat man die Arme und Beine amputiert, und da bin ich mit schweren Schicksal konfrontiert gewesen. Aber es hat mich immer sehr, sehr berührt, die Menschen, die ich miteinander zu tun hatte. Ich glaube, ich bin wahrscheinlich, nicht wahrscheinlich, ich bin ein empathischer Mensch, und ich habe das nicht einfach so gemacht. Also, ich habe immer die Menschen im Zentrum gespürt. Und das ist auch noch heute so. Ich würde sagen, ich bin jemand, der die Menschen sehr schnell und gut spürt. Ich muss eher schauen, dass ich mit meinen Grenzen, die nicht so fest sind, gut geschickt umgehe. Heute weiss ich das. Mhm. Ich bin nicht bewusst, die Palliativ bin ich später nachher gekommen, wo ich die Kinder schon hatte. Genau, du hast dann Kind gehabt. Ja, nachher hatte ich Kinder und dann bin ich natürlich völlig absorbiert mit dem. Ich habe dann wieder später als Gemeindekrankenschwester in der Münstergemeinde in Bern angefangen zu arbeiten. Und dort ist natürlich auch, da bin ich in die Häuser gekommen, und ich habe einfach sehr, sehr viel Leiden gesehen. Ähm, ja, und schon in meiner Kindheit habe ich einfach immer viel Leiden gesehen im Leben. Und das hat mich berührt. Ich glaube schon früh so das Gefühl gehabt, also, ist der Sinn vom Leben wirklich, nur gut durchzukommen, oder gibt es so einen Sinn, einen grösseren Sinn vom Leiden? Also, hat das Leiden wie auch einen Sinn, oder kann uns das Leiden auch etwas lehren? Und jetzt kommt mir gerade etwas in den Sinn, du bist wahrscheinlich auch am Vortrag von Joseph Goldstein, Ja, diesen Sommer, ja. wo er hat gesagt: «Don't waste your suffering.» Und jetzt denke ich, das ist für mich schon immer, dass ein menschliches Leben so viel Leiden kreiert. Und es kommt niemand drum herum, die einen früher, die anderen später. Ich glaube, das hat mich schon früh einfach auch so
nach einem gezwungen dazu, nach einem tieferen Sinn zu suchen, oder? Dass es noch etwas anderes muss geben, als nur möglichst mit viel Vergnügen durch das Leben durchzugehen. Mhm. Die meinen schaffen es, relativ viel Vergnügen zu haben, und die anderen strampeln alle Energie ab, für überhaupt zu überleben. Einfach die Ungerechtigkeit hat mich auch immer extrem berührt, schon als Kind. So. Ja. Und wie hat dich das dann zur Zen oder zur christlichen Zen-Meditation gebracht? Das ist kurz vor dem 86 gsi, oder ich weiss nicht mehr genau wann, ist meine Ehe auseinander. Das ist Und das hat mich ziemlich in eine Krise gebracht. Ich bin dann plötzlich mit diesen 2 relativ kleinen Kindern dagestanden. Ich habe nicht gewusst, ob mein Ex-Mann wieder Fuß fasst und wieder finanziell einmal kann unterstützen oder so. Ähm, und nachher habe ich irgendwie dann habe ich das Gefühl gehabt, ich muss etwas haben, ich muss etwas haben. Dann hat mir eine Freundin gesagt: «Geh doch meditieren.» Und dann hat sie mir grad irgendwie vom Redemptoristenorden, ihre Mutter hat dort ein Retreat gemacht, hat sie mir die Unterlagen gegeben, habe ich gefunden, ja, das ist so. Dann bin ich gegangen, und das hat mir relativ schnell den Ärmel reingenommen, weil ich einfach gemerkt habe, in dieser schwierigen Lebenssituation ist es möglich, durch Meditation doch einfach so Momente zu haben, wo ich völlig ruhig und gelassen werde und im Moment lebe. Was sind denn die Anleitungen gsi, die dir gegeben haben dort? Nicht viel, das ist wie im Zen. Also wir haben einfach gesessen, schweigend. Nachher, kennst schon, also im Viereck sind wir geschritten zusammen, und zwischendrin hat der Pater irgendwie so christliche Inputs gegeben. Und er ist natürlich sehr auch inspiriert gsi von den Mystikern, von den christlichen Mhm. Mystikern, wo ich aus meiner heutigen Sicht denke, es ist nicht so ein grosser Unterschied zu der buddhistischen Geistesschulung. Und ich habe ihm dann da gesagt, also ich sei dann gar nicht christlich mehr, also ich sei dann sehr vorsichtig. Dann habe ich mich sehr mit Sufismus, ich habe viel gelesen über das, mit den Sufis und so, und dann hat er gefunden, das spielt alles keine Rolle. Das Ja. spielt überhaupt keine Rolle. Mach einfach mal mit und schau, wie es dir tut. Und ja, ich habe einfach die wohltuende, die zentrierende Wirkung der Meditation gespürt, dass ich wieder zu einer inneren Mitte, zu einer Ruhe finden kann. Und ich war sehr begeistert. Die Kinder sind dann, ich weiss nicht mehr, 5 oder 5, 7 so gsi. Ich bin dann auch dort in längere Retreats gegangen und habe einfach gemerkt, wie ich anders aus diesen Retreats wieder heimkomme. Ich habe manchmal das Gefühl gehabt, so möchte ich zu Weg sein, wenn ich aus den Ferien zurückkomme. Völlig erholt, ruhig, gelassen. Das ist natürlich dann wieder verebnet, so klein. Mhm. Und nachher habe ich habe in dieser Zeit auch viel Psychotherapie gemacht, so mit verschiedenen Therapeuten. Und dann hat mir eine damalige Therapeutin gesagt, ich soll doch mal zum Fred von Almen. Und dann bin ich zum Fred, so einzelne Meditationstage machen und habe immer gefunden, mal, das ist gut. Aber dann ist es wieder verflogen, und dann habe ich einmal einen 3-Tages- oder 4-Tageskurs gemacht auf der Schweibenalp mit dem Fred. Das war sein letzter, den er dort hatte. Mhm. Und mein erster also mehr als eintägig. Und dann habe ich gewusst, von dem da, das ist es. Was war der Unterschied gsi, dass du grad gewusst hast, das ist's? Oh, das ist jetzt schwierig zu sagen. Ich habe einfach gespürt, das ist jetzt etwas, wo ich dranbleibe. Und ich glaube, ich bin jemand, der immer überall schaut. So. Und das ist jetzt wirklich das Einzige, wo ich dranbleibe. Aber beim Zen bist du eigentlich auch dran geblieben? Ja, was war es gsi? Ja, mal, eigentlich weiss ich, was es ist. Also, ich weiss, warum ich dann in der buddhistischen Geistesschulung bin gelandet. Und zwar ist der Pater, der hat nachher, oder, in der katholischen Kirche, die sind im Zölibat und so, und der hat irgendwie dann mit einer Frau, glaube ich, etwas gehabt, das hat man nie so genau gewusst. Und nachher hat er nicht mehr weiter unterrichten. Und dann ist wegen ihm eine Nonne gekommen, die das weiter geführt hat, und die hat einfach das nicht so machen. Und nachher habe ich gemerkt, das ist für mich eigentlich nicht mehr. Und nachher habe ich angefangen umsuchen. Das zeigt eigentlich, wie wichtig das auch die direkten Lehrer sind, oder? Ja, ja, und ich muss sagen, der Fred, ich meine, wir kennen uns jetzt seit über
Wie lange ist das? Ist schon ewig. Und, der Fred, ich bin nach wie vor, muss ich sagen, der Fred beeindruckt mich. Ich habe grade jetzt einen Metakurs mit ihm gehabt. Und ich gebe so gerne Kurs mit dem Fred, weil ich merke, Fred verkörpert einfach auf einem Weg das Zeug, was er sagt. Er ist sehr authentisch. Ui. Ich glaube, es war auch das, wo der Fred als Person hat übergebracht. Auch die Bescheidenheit eigentlich, die er immer hat. Ich glaube, das war das gsi. Ja. Ich bin nachher dann auch in längere Zeit, also nicht in lange Wochen, auf Deutschland relativ früh und dann dort haben sie mich angezündet und gesagt: «Wow, sie ist dem Guru nachher» und so. Aber ich habe das einfach gemacht. Ich bin heftig eingestiegen. Heftig heisst, du hast dann wirklich viel praktiziert? Sehr viel, ja. Ich bin auch relativ schnell dann in 3 Monatskurs. Ich war 6 Mal in Amerika in den 3 Monatskurs gsi. 2 oder 3 Mal 3 Monate und die anderen immer 6 Wochen. Und wie hast du das an den Kindern vorbeigebracht? Ja, das ist schwierig gsi. Das ist schwierig gsi. Das ist, Oder vorbeigebracht tönt jetzt so, aber wie hast du es miteinander unter einen Hut gebracht? ja, das ist schwierig gsi. Das ist wirklich schwierig gsi. Sie sind dann schon ein bisschen grösser gsi. Also das ist ein bisschen später gsi, Ja. da sind sie ins Gymi und so. Und mein Ex-Mann hat dann nachher später, das muss ich schon sagen, er hat finanziell immer geholfen. Er hat sonst vielleicht ist er eher ein Freund gsi für die Kinder als ein Vater, aber er hat schon geholfen, wo er konnte, das muss ich schon sagen. Und vielleicht muss ich auch sagen, ein bisschen habe ich vielleicht auch ein schlechtes Gewissen, dass ich halt dann einfach das habe gemacht, was mir wichtig war. Mhm. Wobei die Kinder haben mir später gesagt, sie seien froh, habe ich angefangen mit dem, weil ich mich positiv verändert. Mhm. Ich habe dich bei den langen Retreats unterbrochen. Du hast dann gesagt, du hättest verschiedene, auch 3 Mhm. Monats-Retreats gemacht. Und dann nimmt es mich Wunder, was haben die bei dir bewirkt oder was ist der Unterschied vielleicht für jemanden, der das noch nie gemacht hat, aus seiner Sicht von, ob man das nur ein paar Tage, Wochen oder dann halt wirklich 3 Monate macht? Also zuerst mal bin ich 6 Wochen gegangen und ich habe die Kinder erzogen, ich habe gearbeitet, ich war vorher nie ausserhalb von Europa gsi. Und zuerst mal haben mich Fred und Ursula mitgenommen, wo sie noch in einem 6 Wochen Retreat sind. Und nachher, nachdem haben mich nachher für einen 3-Monats-Kurs angemeldet. Und die ersten 2 Retreats, die waren schwierig gsi, die waren sehr schwierig gsi. Weil da ist so früh altes Zeug raufgekommen. In langen Retreats, das ist wirklich, da kommt so viel altes Frühes auf. Und je länger ein Retreat ist, desto mehr kann wirklich Erinnerungen, die man gar nicht mehr hat, tauchen auf. Und für mich war das halt auch ein grosses Reinemachen gsi. Und ich habe auch gemerkt, ich bin zwar schon die Persönlichkeit, die ich bin, aber da gibt es noch einen Teil in mir, der mehr ist als das, als die Person, die ich bin. Der Joseph hat auch mal in einem von diesen 3 Monatskurs, das war die Zeit gsi, wo sie der Joseph immer noch hat ganz durchgelegt. Das war natürlich fantastisch gsi. Hat er auch einmal gesagt, ein langes Retreat machen ist wie üben sterben. Und das Thema Sterben und geboren werden, das hat mich immer sehr berührt. Also ich habe in der Biografie geschrieben, dass ich mit Sterbenden gearbeitet habe, aber ich habe gleichzeitig auch viel mit Neugeborenen gearbeitet. Und ich habe immer das Gefühl gehabt, dass sie so beides so Tore, die einen Moment aufgehen und man wie etwas Grösseres anderes sieht. Also am Anfang vom Leben und am Ende vom Leben. Und das hat mich immer fasziniert. Das fasziniert und berührt und ich habe immer auch das Gefühl gehabt, das ist etwas, was ganz wichtig ist, wo wir manchmal während dem Leben vergessen. Du hast gefragt, Ja, nach den langen Retreats. Und du hast dann gesagt, es kommen sehr viel, auch ja, sehr alte Erinnerungen, sehr tiefe Sachen raus. Wie unterscheidet sich dann vielleicht auch von Psychotherapie, die du ja auch gemacht hast? ich habe das Gefühl, Psychotherapie kann einem sehr viel aufzeigen, warum man so ist, wie man jetzt ist und was vielleicht schwierig ist dran. Und in der Meditation habe ich aber das Gefühl, man kann üben, gewisse Muster wie diese Macht entziehen. Gewohnheitsmuster. Weil Gewohnheiten sind ja wahnsinnig stark. Und ich habe einfach das Gefühl gehabt, Meditation gibt mir einen wahnsinnig klaren Blick auf mich selber. Und
Ich habe auch angefangen zu sehen, dass gewisse Sachen einfach Konditionierung sind. Das ist gar nicht, das ist Konditionierung. Durch Psychotherapie habe ich begriffen, warum. Mhm. Und in der Meditation habe ich ein bisschen näher auch gesehen, man kann sich von diesen Konditionierungen auch anfangen zu lösen. Kannst du noch ein bisschen mehr sagen, wie man sich das vorstellen muss, das lösen? Weil, oder, wenn jemand noch nie so lange meditiert hat oder gar nicht so eine intensive Praxis hat, dann ist das still Dasitzen. Also wie löst denn das Konditionierung? Man macht ja eigentlich nichts in diesen Retreats, ausser sitzen, laufen, essen, sitzen, laufen, Mhm. mal einen Vortrag am Abend. Also weißt du, es ist ja, wie löst man sich von diesen Ich Konditionen? probiere es. Das wäre jetzt eine Frage gewesen, die du mir vorher hättest sollen schicken, hätte ich mich darauf Ja, die habe ich vorbereiten. noch nicht gewusst, weil ich keine Fragen aufgeschrieben habe. Ja, aber, ich meine, in einem Retreat bist du so wenn du so lange mit dir selber konfrontiert bist, dann fängt man an zu merken, wie man sich seine Realität durch Gedanken selber kreiert. Und Gedanken bringen entsprechende Gefühle oder eben man merkt ja auch, dass man gewisse Gedanken immer wieder hat und dass gewisse Gefühle auch immer wieder kommen und dass das offensichtlich konditioniert ist. Und wenn man das so deutlich anfängt zu sehen, dann kann man wie leichter sagen: «Okay, das kommt jetzt wieder, das ist ein Muster, aber das ist nicht mehr. Mhm, Das ist zwar noch da mit aller Kraft, aber das bin ich nicht.» mhm, Ähm, Ich habe auch einfach das gesehen und sehe, wie sich das, wenn ich nicht einsteige und mich damit identifiziere, als so bin ich, wie sich das auch wieder abschwächt und vergeht. Gedanken und Gefühl. Und vielleicht gibt es Leute, die das im Alltag auch herbringen, aber ich weiss, ich hätte das im Alltag nicht hergebracht. So. kannst du noch etwas mehr sagen zu dem Nicht-Einsteigen, was das heisst? Also wenn jetzt schwierige Emotionen da sind. Also wenn ich mich jetzt an das Retreat erinnere, an mein erstes längere 3 Monate war das da habe ich das ist grad, also dort habe ich kurz vorher, 'ne langjährige Beziehung beendet, wo also nicht mit meinem Ex-Mann, das ist etwas Mhm, nachher wo sehr, sehr schwierig war für mich. Und nachher habe ich irgendwie im Retreat habe ich, dem Mann einen Brief geschrieben, so sehr versöhnlich, sehr nett, sehr so, weil ich wirklich das Gefühl hatte, das ist kein Problem mehr und so. Und er hat zurückgeschrieben, ziemlich aggressiv und böse. Und was man ja nicht sollte, habe ich mit im 3-Monats-Kurs den Brief gelesen und dann bin ich voll in der Sauce gsi. Das ist fürchterlich. Also Retreat ist auch wie 'ne lange Retreats sind wie 'ne Lupe, die einfach alles viel intensiver und grösser machen, als sie in Wirklichkeit ist. Und nachher weiss ich noch, hatte das Gefühl gehabt, das ist ja schrecklich und bin so in diesen Gefühlen, in diesem Zeug gsi. Und dann hatte ich mit der Carol Wilson ein Interview gehabt und wir haben kurz über das geredet und ich bin zufrieden und lachend wieder rausgekommen, weil ich gemerkt habe: «Ah, okay, muss da gar nicht einsteigen, das bin ich gar nicht. Aber die Gefühle kommen noch, aber das bin ich nicht.» Also ich habe so einfach beobachtet und gesehen, wie gewisse Gedankengänge die enorme Gefühle können die triggern und man darf sie nicht unterdrücken, aber man kann auch merken, das ist wie eine Wahnsinnswelle, die durch einen durchgeht. Und dann kann es wieder ruhig werden. Also ich habe das Gefühl, man lernt einfach wirklich viel besser loslassen und annehmen. Der Geist wird so ein bisschen flexibler. mhm, Und wenn ich klar sehe, dass mich gewisse Gedanken quälen und martern und dann merke, okay, das sind nur Gedanken, das ist nicht die Wahrheit. Jemand, der anders konditioniert wäre, würde das jetzt ganz anders erleben. Dann tue ich mich weniger identifizieren, dann merke ich, okay, da ist Wut, da ist Trauer, da ist Verzweiflung, aber das ist nicht meine Wut, das ist nicht meine Verzweiflung, das ist nicht mein, ja, was immer. Und das fällt mir natürlich deutlich an zu sehen. mhm. Weil meine Verzweiflung ist einfach Verzweiflung. Äh, Die ist nicht grösser als die Verzweiflung, wenn du verzweifelt bist, falls du überhaupt mal verzweifelt bist. Mhm. So, das wie sind wir jetzt daher gekommen? Ja, ich habe dich gefragt, eben so ein bisschen
wie mit dem umgehen, was es heisst, nicht einzusteigen. Ja, nicht einsteigen heisst, klar gesehen, ich brauche mich mit dem nicht zu identifizieren, als so bin ich. Mhm. Das ist mich. Mhm. Sondern sehe auch das, was ich als erlebe, ist einfach ein Prozess, der sich dauernd verändert. Und je nachdem, wie ich mit den momentanen Gefühlen und Gedanken umgehe, geht es ein bisschen in eine andere Richtung. Also, es färbt ein bisschen anders, wie es weitergeht mit mir. Und du hast jetzt eigentlich auch schon 2, 3 Stichworte drin gehabt, die dann sehr auch in den Kern von der buddhistischen Lehre gehen, nämlich das Loslassen, Mhm. oder das Akzeptieren und nicht eingreifen, dass alles vergeht. Mhm. Und trotzdem sind wir jetzt bei dieser Beschreibung von diesen Retreats so ein bisschen mehr bei der psychologischen Seite fast gewesen. Was hat denn die buddhistische Lehre für dich damals bedeutet in Bezug auf, ich nenne es jetzt einmal, auf die Heilsversprechen, die ja dahinter liegen, von Befreiung vom Leiden, von Erleuchtung, Mhm. die ganze Sache, hat das damals eine Rolle gespielt? Damals ist es vor allem darum gegangen, dass ich habe sehr gelitten. Durch meine Persönlichkeit, Konditionierung, Familie, Entwicklung. Und damals ist es vor allem darum gegangen, mein ganz persönliches Leiden zu mindern, das muss ich sagen. Und das kann ich auch sagen, das ist es so, ich leide viel, viel weniger, also innerlich. Jetzt tut die Gelenke weh und so, aber innerlich leide ich viel weniger, viel weniger. Also in dem Sinn muss ich sagen, ähm, das leichter können loslassen, was ich nicht verändern kann und annehmen, ähm, das bewirkt natürlich, dass man schon innerlich viel friedlicher wird, viel weniger leidet, zuversichtlicher und dass man sich schneller arrangieren kann. Oder auch zum Beispiel, wenn mich jemand verletzt, wenn ich mich durch etwas verletzen lasse, was jemand anderes sagt, dann merke ich viel schneller heute, nicht einsteigen. Du bist jetzt verletzt, okay. Manchmal muss man etwas machen und sagen, oder? Aber es bringt eigentlich nichts, dass ich mich verletzt fühle. Das hat mit mir zu tun. Weil, also das sehe ich einfach immer deutlicher. Wie ich mit dem umgehe, was mir von außen entgegenkommt, das bestimmt auch, wie es mir geht. Und wenn du jetzt das ansprichst, so, dann kommen mir auch die Brahmaviharas, die Mhm. Mhm. Herzensqualitäten in den Sinn, die dir ja dann Ja, sehr die wichtig sind mir geworden sind. sehr wichtig, ja. Und eine davon ist Gleichmut. Ja. Und wie, also weißt du, so, wann ist es dann Gleichmut und wann wird es irgendwie Ja. Gleichgültigkeit und man verdrängt Sachen? Ja, ja, ja. Ich denke, das ist ganz wichtig, dass man das klar auseinander hat, was Gleichmut ist und was Gleichgültigkeit ist. Und was übrigens noch ist mit der Vipassana-Praxis, mit der Einsichtspraxis, da wird Gleichmut geschult. Dauernd wird Gleichmut geschult. Man kann natürlich die 4. Brahma-Vihara, Gelassenheit, Gleichmut, UPK, kann man auch noch systematisch üben. Aber eigentlich ist die Vipassana-Meditation eine dauernde Übung im Gleichmut. Also, ich habe Schmerz im Knie. Und normalerweise, wenn es ein bisschen unangenehm ist, wollen wir sofort das wieder angenehm machen. Und in der Meditationspraxis üben wir ja auch mit Schwierigem einfach mal zu bleiben und zu schauen, wie grössere Container zu werden, für mit Schwierigem können zu sein. Mit der Option, dass wir es ja immer noch abbrechen können, die Haltung, wenn es zu schwierig wird. Und so tut man natürlich die eigenen Grenzen ausweiten, mit was man sein kann. Und das ist Gleichmut trainieren, oder? Auch angesichts von Unangenehmem können gelassen sein oder einfach damit können sein. Aber lohnt es sich dann zum Beispiel still zu sitzen, wenn mir das Knie wehtut, wenn ich weiss, ich könnte mich ein bisschen bewegen und dann wäre der Schmerz weg? Das lohnt sich insofern, weil es geht ja, wir üben jetzt anhand vom Knie etwas, das könnte man natürlich machen, aber es ist ja das Training. Wir wollen ja eben üben, mit Unangenehmem können zu sein, ohne es dauernd zu verändern. Und
möchte ich wieder den Bogen schlagen zu sterbenden Menschen. Ich meine, ich habe so viel mit sterbenden Menschen gearbeitet. Und häufig, wenn es auf den Tod zugeht, können wir Unangenehmes nicht mehr verändern. Gut, wir können Schmerzmittel geben, aber ich würde jetzt, ich weiss nicht, wie es heute ist, jetzt arbeite ich gerade nicht mehr im Spital, aber auch das ist begrenzt. Also man hat immer gesagt, ich muss gar keine Schmerzen haben und so, aber das ist begrenzt und vor allem, wenn man starke morphinhaltige Medikamente gibt, wird halt der Geist auch sehr eingeschränkt oder betrübt. Und ich finde, es ist extrem wertvoll, wenn man übt, mit schwierigen Sachen können sein, wenn man entscheiden kann. Also, wenn es nicht das Unangenehme ist, wo uns oder das Angenehme ist, wo uns durchs Leben zieht, sondern wenn wir entscheiden können, will ich jetzt dem Angenehmen nachgeben und weiter mehr davon will oder will ich jetzt dem Unangenehmen nachgeben und sofort das Bein strecken oder will ich jetzt einfach schauen, kann ich noch damit sein, einigermaßen gelassen. In der Meditation geht es ja nie darum, dass wir einfach ein schmerzendes Knie einfach aushalten, um das geht es nicht. Sondern es geht darum, herzuschauen, kann ich mit dem Unangenehmen, das jetzt im Knie wahrnehmbar ist, einigermaßen in Frieden noch sein. Und wir empfehlen auch immer empfehlen, im Moment, wo die Leute merken, jetzt tue ich nur noch durchbeissen, auf die Zähne beissen, dann ist es gescheiter, die Körperhaltung zu verändern. Die Joko Beck ist eine bekannte Zehnlehrerin, wahrscheinlich kennst du es, oder? Die hat ein wunderbares Buch geschrieben, «Zehn im Alltag», und die hat gesagt, Meditation ist kontrolliertes Leiden. Das tönt ein bisschen extrem. Tönt nicht sehr attraktiv, um Tönt ganz überhaupt ehrlich nicht sein. attraktiv, nein. Aber man muss ja auch sagen, man hat nicht immer Schmerz oder es ist nicht immer unangenehm in der Meditation. Jetzt kommt mir grad, darf ich Ja, weiterspringen? ja. Du hast mich vorhin gefragt, wegen der längeren Retreat. Die ersten waren schwierig, die waren wahnsinnig schwierig, weil eben viel altes Zeug auf ist gekommen. Aber dann muss ich natürlich sagen, sind die Retreate immer fantastischer geworden. Weil der Geist wird so wunderbar ruhig und klar. Das ist so ein angenehmes Gefühl, wo später mit zunehmender Praxis immer häufiger ein Zustand ist, dass sich eben lohnt auch. Und das überschreitet eigentlich alles Angenehme. Gewisse Momente in meiner Meditationspraxis habe ich als so angenehm erlebt, wie ich es mit nichts vergleichen kann, was ich sonst im Leben erlebt habe. Weisst, wenn ich jetzt Ja. wählen müsste. Das hat man auch. Aber es ist natürlich gefährlich, das zu sagen, weil viele Leute dann das Gefühl haben, das muss ich sofort erleben. Und bei den meisten ist es gibt Leute, die das haben. Also Carol Wilson hat mir zum Beispiel mal gesagt, ihr erstes Jahr vor Praxis, als sie angefangen haben, das sei einfach Bliss gsi. Dann habe ich gesagt, fantastisch, das ist ja wunderbar. Dann hat sie gesagt, du, das wünsche ich niemandem. Weil wenn das am Anfang so ist, dann suchst du jahrelang nach diesem Zustand, oder? Und es geht ja eigentlich darum, probieren mit dem, wie es ist, in Frieden zu sein. Mhm. Ja. Mhm. Jetzt bin ich ein bisschen abgewichen. Hä? Das ist schon gut, das ist schon gut. Ich möchte noch mal auf Brahma-Viharas zurückkommen, weil dir Ja, die so genau. wichtig sind. Und die vielleicht einfach, also die Brahma-Viharas, vielleicht kannst du kurz Ja. charakterisieren für jemanden, der das noch nie gehört hat, was es ist und dann sagen, warum es für dich so wichtig Ja. sind. Gut, also eine wichtige Aussage im Dhammapada, das ist eine Sammlung von den Vers vom Buddha, steht, ähm, also jetzt in meinen Worten, über das, wo wir immer wieder nachdenken, daher neigt sich unser Geist. Und die meisten von uns merken ja, dass wir sehr sprunghaften Geist haben, wo einer ist hierher, da, überall. Und bei der Brahma-Vihara-Praxis tun wir systematisch gewisse Gedanken pflegen. Aber zuerst wollte ich noch sagen, weil du sagst, es gibt Leute, die nicht wissen, was das ist. Brahmas hat sozusagen die Bedeutung der höchsten Götter von dem Dasein. Und Vihara hat die Bedeutung von Aufenthaltsort oder Verweilort. Und man kann schon sagen, wenn man die Brahma-Viharas systematisch übt, dann
kann man den Geist wie in einen himmlischen Aufenthaltsort bringen, wo es eben sehr angenehm ist. Wenn ich jetzt vorhin die sehr angenehmen Zustände habe beschrieben, wo ich längere Tritte erfahre. Jetzt, Metta heisst Freundlichkeit, Wohlwollen. Das ist die erste Brahma-Vihara. Die zweite ist Mitgefühl, Karuna. Nicht Mitleiden, das ist wichtig. Mitgefühl. Die dritte ist Mitfreude, Mudita. Und die vierte ist eben Gelassenheit, Upekkha. Und die üben wir mit der Praxis auf jeden Fall üben, mit der Praxis von Vipassana oder auch Achtsamkeitsmeditation, weil die Metta heisst Freundlichkeit und es ist im Grunde genommen die wohlwollende, freundliche, verbindende innere Haltung, die wir in der Meditation üben, allen unseren Erfahrungen gegenüber. Also es ist explizit die Haltung, die wir einüben. Aber man kann eben Brahma-Viharas auch noch systematisch üben, mit gewissen Sätzen oder Gedanken, wo man dauernd dranbleibt. Und einerseits kann man das üben, damit man der Geist eben freundlicher, annehmender, weniger selbstkritisch, weniger rigid wird. Und andererseits ist es aber auch eine Sammlungspraxis. Und das kann man eigentlich mit allen 4 Brahma-Viharas. Soll ich noch die Sätze sagen, oder? Ja, einfach vielleicht ein Beispiel. Also bei der Metta ist ein Satz zum Beispiel «Möge ich oder mögst du oder mögen alle Lebewesen sicher, glücklich, gesund, beschützt sein.» Und das tut man einfach dauernd nur die Gedanken quasi denken. Wichtig ist, dass wir wissen, was wir denken und dass wir es wissen, also dass die Absicht da ist. Dass wir grundsätzlich hinter diesem Wunsch stehen können. Aber wenn du sagst, die Absicht da ist, also wenn ich jetzt dir Gutes wünsche, dann ist es nicht quasi ein magischer Wunsch, dass ich das genug machen muss, dass es dir dann gut geht. Nein, es geht eben wirklich, bei der Brahma-Vihara-Praxis geht es um die Transformation von unserem Herz. Dass wir liebesfähiger, gütiger, wohlwollender, mitfühlender, gelassener werden. Wir tun quasi die Wünsche für andere Wünsche, auch für uns, für alle Lebewesen, aber Es ist nicht Magie. es ist nicht Magie, wir benutzen eigentlich die Leute, die wir für sie die Wünsche haben, als Platzhalter für unsere Liebesfähigkeit. Also Liebe ist immer so ein schwieriges Wort. Ich würde sagen, für unsere freundliche Grundhaltung zu stärken, unsere wohlwollende, unsere gütige Grundhaltung. Wir können die Praxis machen, damit unsere Fähigkeit, freundlich, mitfühlend, wohlwollend, mitfreudig zu sein, wächst. Und das wird manchmal ein bisschen vergessen heute. Da hat man das Gefühl, es geht um die Wünsche. Aber die Leute, die wir mit ihnen üben in der Brahma-Vihara-Praxis, sind nur Platzhalter für unsere Fähigkeit von Wohlwollen, von Güte zu entwickeln. Du kennst ja das auch gut. Ich kenne es, ja. Ist das gut erklärt? In meinen Augen schon, ja, auf jeden Fall. Sonst kannst du es gerne noch ergänzen, gell? Du Ja. bist ja auch ein langjährig Praktizierender. Ja, wobei Brahma-Viharas habe ich nicht so viel gemacht. Also mal, glaube ich, 1 Retreat, im Sommerretreat einmal wirklich einmal eine Woche konsequent, nichts anderes. Und sonst zum Teil einfach mehr dann noch jeden Tag eingebaut in der Retreat. Ich finde eben Brahma-Vihara-Praxis, gerade Metta-Praxis, finde ich auch ein wunderbares Mittel für Sammlung. Weil ich auch in meiner täglichen Praxis habe ich so Phasen, wo ich nur eine Sammlung mache, weil ich von Natur aus einen sehr zerstreuten Geist habe. Ich bin nicht jemand, der so klarer denken kann. Und dann mache ich nur eine Sammlungspraxis und ich mache es sehr oft mit der Metta. Weil wenn wir die Metta-Sätze denken und konsequent dranbleiben, dann können wir nichts anderes denken in diesem Moment. Es ist fantastisch und ich denke jetzt gerade an jemanden, der mir sehr nach ist, der sehr einen zerstreuten Geist hat, ADHS, oder? Und die Person sagt zum Beispiel auch, die hat so Schwierigkeiten gehabt mit der Meditation und Metta hilft. Also wenn wir die Metta-Sätze sagen und sie noch synchronisieren mit dem Atem, dann hilft das vielen Leuten viel mehr, wirklich den Geist zu sammeln. Also ich habe es dort einfach gemerkt, wenn ich reingekommen bin, also wenn ich jetzt in der Nacht verwacht bin und aufs WC haben müssen, sind die Sätze gekommen. Ja. Es ist eigentlich wirklich dann
permanent gewesen. Ich muss aber auch sagen, ich habe es nach einer Woche dann fast ein bisschen befreiend gefunden, als ich es mal fallen lassen Mhm. und mich wieder auf etwas anderes Mhm. konzentrieren. Also es war so ein bisschen beides gewesen. Mhm. Ich hatte dann schon sehr eine gute Sammlung gehabt, aber Mhm. Aber weisst, also ich will nichts vermuten, aber wenn du mir jetzt das so sagst, würde ich gleich die Frage stellen: «Hast du dich ein bisschen zu fest bemüht?» vielleicht, ja. Würde ich jetzt wie sagen. Ich habe einmal 6 Wochen Meta gemacht im IMS so. Und die Gefahr beim Meta ist eben, weil man die Sätze sagt, dass man wie zu aktiv dran ist, weisst? Mhm. Dass man es wie zu fest sich bemüht. Weil das Bemühen, das weisst du ja auch, das ist eine der wichtigsten Qualitäten in der ganzen Praxis, wo meist bei den meisten von uns ein langjähriger Prozess ist, wo man immer das geschicktere Bemühen fängt an herausfinden. Und ich merke bei mir, ich habe wie mit dem Ansatz vom Sayadaw Teschani in Kontakt kommen, für mein Bemühen weniger intensiv und angestrengt zu machen. Mhm. Weil vorher habe ich mich zu sehr angestrengt. Das ist wirklich gerade ein wunderbarer Übergang, den du mir da gibst, nämlich der Sayadaw Tejaniya. Du hast ja eben am IMS, also Inside Meditation Society, bist lange Retreats Aha. machen gewesen. Und häufig im Westen ist ja das Vipassana, das wir da kennen, sehr prägt vom burmesischen Mhm. Stil, wo sehr, sehr genau Ja, ist, sehr analytisch, ja. sehr, es gibt auch Retreats, wo man dann extra Bewegungen verlangsamt, dass man Aha. besser nachkommt, Mhm. dass man quasi immer sieht, jetzt mache ich Strecken, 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 Genau, rauf, rauf, genau, rauf. ja. Und der sagt auch, Utejania, zwar auch ein burmesischer Mhm. Lehrer, Mhm. aber er hat recht einen anderen Mhm. Zugang. Mhm. Und er ist ein wichtiger Lehrer Das ist für eigentlich dich neben geworden. dem Fred der wichtigste Lehrer für mich, ja. Kannst du vielleicht sagen, wie Also, ich bist du kann zu ihm sagen, wie gekommen ja, und was zeichnet seinen Stil ja, aus? das Ja? sage ich sehr gern. Und zwar, ich habe eben vom z 1999 bis 2009 bin ich immer in 3 Monatskursen auf Amerika. Mhm. Und dort haben sie in der Insight bis im 2009 haben sie noch stark so weisst mit dem eben strukturiert und immer dran und möglichst wenig schlafen und immer so. Und ich hatte Carol als persönliche Lehrerin gehabt und ich hatte sie immer gehabt, zum Glück, wunderbar. Und ich habe dann gemerkt, die tut mir man hat zweimal in der Woche hat man ein Gespräch mit einer Lehrperson. Und ich habe immer gemerkt, sie tut mir in den Einzelinterviews ein bisschen anders leiten. Viel entspannter, Mhm. viel lockerer so. Und dann habe ich gemerkt, was das für einen befreienden Effekt hat. Weil ich bin ja immer, ich habe das Gefühl gehabt, ich muss besser werden, ich muss mich mehr anstrengen, ich muss so. Und sie hat dem das Gegengewicht gegeben. Und ich habe dann gemerkt, wie viel mehr Freude und Entspanntheit, Freude vor allem, in meine Praxis kommt. Und Freude ist ja extrem wichtig. Und ich habe so darauf angesprochen, dann hat sie gesagt, ja, sie sei eben sehr inspiriert von Muteshania. Ja, dann glaube ich zuerst mal das Wort von ihm gehört reden. Und der Tag so, und sie findet das gut, und gerade für mich, wo so überall. Und nachher habe ich einfach das Gefühl gehabt, den will ich lernen kennen, oder? Und dann bin ich dann im 2012 bin ich zuerst mal in sein Kloster auf Burma. Oder habe ich ihn hier, das weiss ich jetzt nicht mehr. Ob ich ihn hier zuerst, ja, das weiss ich nicht Und mehr. wie war das Kloster in Burma? Ja, das ist natürlich das Kloster in Burma. Man hat immer das Gefühl, bei Meditation muss es ruhig sein und so. Und es heisst zwar Forest Center, aber es ist in einem Vorort von Yangon, wo extrem laut ist. Überall Lautsprecher, Musik, Schrei und so. Und es ist sehr locker, also, wie soll ich jetzt sagen? Der Ute Chania hat uns dort immer ermuntert, uns nicht stur an Stundenplan zu haben, also man wird geweckt um 3:30 und dann um 4 ist die erste Meditation. Und dann ist es so durchgetaktet. Es gibt einen Plan. Aber er hat immer gefunden, wir sollen spüren, was für uns jetzt gut ist. Also schon nicht einfach Ferien machen, oder? Aber wir sollen spüren, was für uns gut ist und das machen, uns nicht stur an die Vorgaben vom Kloster haben. Und dann tut man am Anfang viel, die sich gewöhnt sind an das Strenge, Strikte, die haben das Gefühl, das ist ja das Glauer in diesem Kloster und so, oder? Und die tun weiter so streng und strikt. Und manchmal hat man am Anfang das Gefühl, es ist ja extrem locker hier. Und dann merkt man aber, dass man
in eine andere Art von Sammlung kommt, die viel entspannter ist. Und man ist eigentlich mit der Zeit dauernd dran. Zum Beispiel in der Meditationshalle. Die Frauen sind immer unten, die Männer sind oben. Und der Sayadaw empfiehlt einem, also er tut einem sehr ermuntern, in jedem Moment achtsam zu sein. Und zum Beispiel dort hocken nicht einfach die Leute eine Stunde oder so, wie es auf dem Plan ist. Da hocken die Leute und dann, wenn sie das Gefühl haben, jetzt ist es günstiger, ein bisschen Gehmeditation zu machen, dann macht man das in der Halle oder vor der Halle. Also es tut jeder so quasi ein bisschen in seinem Rhythmus, ausser gewisse Chantings, wo man dann zusammenkommt. Aber es ist einfach alles sehr locker. Also locker, das ist nicht ganz der richtige Ausdruck. Einfach nicht so vorgegeben, sondern und das tut einem ermuntern, dass man mehr Verantwortung für die eigene Praxis übernimmt. Man hat ja auch mit Gespräch mit ihm, jeden Tag, meistens 2-3 Stunden. Er hat nicht klassische Dharma-Vorträge, sondern Dhamma-Discussions, sagt er denen, wo man einfach Fragen stellen kann, aber meistens braucht er eine Frage, für gerade eine längere Belehrung zu geben. Und nachher am Abend hat es in diesem Kloster, ich weiss nicht, wie es heute ist, aber dann, jetzt gehe ich ja nicht mehr wegen dem Militärputsch, hat es so eine lange Meile durch das ganze Klostergelände, wo er einmal ermuntert, am Abend auf dieser Meile zu laufen und Dharma das Gespräch mit jemandem zu haben. Und da tut er aber auch immer wieder ermuntern, dass man nicht einfach über irgendetwas redet, sondern wirklich, wie die Praxis läuft. Und er hat durch seine Präsenz bewirkt einfach etwas bei den allermeisten, die einmal Schüler von ihm sind. Ich habe ja das Glück gehabt, ihn auch hier, als er in die Schweiz, also auf den Beatenberg ist gekommen, ihn zu betreuen mit dem Rainer zusammen. Da sind wir viel mit ihm zusammen gewesen. Und wir haben beide immer das Gefühl gehabt, die eigene Praxis wird tiefer in der Anwesenheit von ihm. Und im Theravada redet man ja nicht von Transmission oder so. Aber es ist immer enorm, wie in seiner Anwesenheit etwas einmal trägt. Und er tut einem wirklich sehr ermuntern, dass man heranschaut, untersucht und wirklich schaut, was bei einem abgeht. Lustig ist, dass er tut nicht Metta-Unterricht oder Brahma-Vihara. Also ich habe ihn mal gefragt, warum. Und er hat gesagt, wenn man die Weisheit kultiviert und Einsicht hat, immer mehr in die Daseinsmerkmale, also Anatta, Dukkha und Anicca, dann ist Metta natürlich da. Jetzt muss man noch schnell sagen, was die 3 sind auf Deutsch. Entschuldigung. Ja. Also, Anatta ist, dass alles leer ist von einer unabhängigen Selbstexistenz, so könnte man es sagen. Anicca hat die Bedeutung von alles ist veränderlich, vergänglich, es ist nichts, bleibt immer gleich. Und Dukkha ist die Unvermeidbarkeit, dass wir in diesem Leben auch unerwünschte Erfahrungen machen. Manchmal wird es als Leid übersetzt, aber das ist nicht ganz gut, weil das Leben ist ja nicht einfach Leiden. Das Leben hat sehr viel Schönes, aber das Leben bringt auch immer leidhafte Erfahrungen mit. Also, das ja. Wie sind wir jetzt auf Du hast das? gesagt, wenn man die erfährt, also er unterrichtet keine Ja, Brahma-Viharas, er weil wenn sagt, er ist halt ein wahnsinniger Weisheitstyp. Er sagt, ihr müsst untersuchen, ihr müsst heranschauen und vor allem müsst ihr kontinuierlich dran sein mit der Achtsamkeit. Und er ist einfach der Überzeugung, dass das ganz natürlich wird. Auf der anderen Seite redet er extrem viel über rechte innere Haltung und das ist eigentlich Metta. Und Karuna und Mudita. Und was ihn ja schon ein bisschen auszeichnet, wenigstens in dem Retreat, den ich einmal erlebt habe, ist, dass während man so in der klassischen burmesischen Tradition sehr viel auf Objekte schaut, also aufs Heben und Senken vom Bauchraum oder wie irgendwie Sinneseindrücke entstehen und vergehen, das ist ihm eigentlich alles relativ wurscht und er schaut viel mehr auf den Geist. Also er sagt immer wieder, fragt ihn quasi, was ist der Zustand von meinem Geist im Moment? Ich habe noch einmal auf das angesprochen. Er sagt immer, Körperachtsamkeit ist die einfachste Form. Wenn ihr das braucht, dann übt mit dem üben. Aber eigentlich, wenn ihr Chitta, also Geist, schaut, was im Geist passiert, dann sind die anderen Grundlagen von Achtsamkeit
inbegriffen. Mhm. Also er tut dem fast nur ermuntern, herzuschauen. Wobei er ist nicht im Ganzen so strikt. Weil er, glaube auch merkt, dass halt viele Leute einen wahnsinnig zerstreuten Geist haben und es relativ schwierig ist, gerade mit dem anzufangen. Eben, das wäre jetzt meine Frage gewesen. Ist es nicht wahnsinnig schwierig, dort einzusteigen? Das kann ich nicht ganz beantworten. Der Rainer Künzi und ich, wir geben ja Retreats im Stil vom Sayadaw Teschania. Und etliche von unseren Kollegen haben immer gefunden, das kann man nicht und so, das geht nicht auf die Art. Aber es braucht länger, bis man ein bisschen Sammlung hat. Aber wir sind wirklich überzeugt davon, dass das eine gute Art ist. Und interessant ist ja auch, dass man im Tibetischen eher diesen Ansatz hat, dass man einfach schaut, was im Geist geht und weniger das Objektbezogene. Er ist ziemlich dagegen, das Fokussierte. Und ich muss auch sagen, in der Zeit, als ich in seinem Kloster war, war 6 Mal und immer länger, hat es hier und da Schüler gehabt, die zu ihm kamen, die einfach so das Überfokussierte haben gemacht und er wie psychisch so neben der Schuhe waren, dass die Lehrer sie zu ihm haben geschickt haben. Und er hat dort die wieder ein bisschen aus dem raus probiert zu nehmen. Mhm. Weil es gibt schon das Überfokussierte, oder? Vor allem, wenn man zu sehr mit zu intensiver Anstrengung daran geht. Mhm. Du hast gesagt, wo Carol Wilson das ein bisschen geöffnet hat, und ich nehme an, nachher beim Uteshanier, sei die Freude bei dir wieder viel stärker Viel mehr, gekommen ja. in der Praxis. Ja. Was hat sich sonst noch verändert in deiner Praxis, durch Begegnungen mit dem Uteshanier oder durch seinen Stil? Ich habe gemerkt, dass früher habe ich mehr Praxis gemacht. Ich bin ein Retreat oder ich habe meine formale Praxis daheim. Und mit dem Uteshania, mit seinem Ansatz, ist wie die Praxis mehr in mein Leben allgemein gekommen. In alles hinein. Ich hatte das Gefühl, ich kann die Praxis wie in mein Leben nehmen und ich gehe nicht die Praxis machen. Und um das geht es ja eigentlich auch. Oder? Dass ich immer mehr, durch das, dass ich meinen Geist mehr anschaue, auch im Alltag, das habe ich auch gemerkt, dass meine Praxis durch diesen Ansatz kontinuierlicher wird, weil ich mich nicht mehr so wahnsinnig anstrenge, dass ich müde werde, sondern dass es wie, er sagt eigentlich, ihr müsst euch entspannen und nur schauen, was der Geist macht. Das ist seine Anweisung. Und das kann man immer, oder? Nicht ganz immer, wenn man total im Stress ist es schwierig. Aber man kann eigentlich immer schauen, was geht jetzt gerade in mir ab. Und das ist schon etwas, wo ich merke, wo meine Freude an der Praxis enorm hat gestärkt. Dass ich einfach im Alltag jetzt viel mehr erstens nicht vergessen, was eigentlich meine Absicht ist. Also irgendjemand auf der Rolltreppe ist langsam und so, ich bin ungeduldig dahinter. Und dann plötzlich kommt mir in den Sinn, Ingeborg, du willst doch Freundlichkeit, Güte kultivieren. Und nachher kommt mir das wieder in den Sinn und dann kann ich zurückgehen. Und das finde ich unendlich wertvoll für mich. Und ich habe aber auch gemerkt, in den Zeiten, wo ich in Burma praktiziert habe, die Sammlung nimmt eben gleich enorm zu. Und die Freude. Mein Geist ist einfach. Ich habe mal zu Uteshania gesagt, ich finde Burma so schön. Und dann hat er gesagt, Burma ist überhaupt nicht schön. Dein Geist ist einfach schöner geworden, darum findest du alles schön. Und das stimmt. Weil, wenn ich jetzt zurückdenke, wenn man zum Kloster geht, Berge von Plastik oder am Strassenrand, die Leute oder die Köder einfach hinter das Haus schiessen, das ist ja wirklich nicht sehr schön. Ja. Ja, was der Geist ausmacht. Ja. Wie man darauf schaut. Ja. Das zeigt eigentlich auch wieder das, was du ganz am Anfang gesagt hast, wo du in den langen Retreats gemerkt hast, wie man sich seine Welt konstruiert. Ja. Und ich meine, theoretisch, also nicht nur theoretisch, ich weiss das zutiefst. Und trotzdem falle ich natürlich immer wieder mir selber gehe ich auf den Leim und glaube, was ich denke, oder? Ja. Das passiert halt immer wieder. Und vor allem, also das muss ich auch noch sagen, ich habe das Gefühl, ein bisschen längere Retreat muss man schon machen. Die meisten von uns brauchen das. Vielleicht gibt es wahnsinnig Begabte, die das nur im Alltag können. Aber ich glaube, die meisten Leute von uns, so was ich sehe, auch beim Unterrichten, es braucht längere Retreats, sonst kommt man nicht in die Tiefe.
Und die Tiefe, die geht wieder weg, aber etwas bleibt, oder? Aber manchmal tut es mich noch schwierig, jemandem, der einfach so sagt: «Ja, was soll denn das Ganze?» Zu sagen: «Ja, geh jetzt ein langes Retreat machen oder geh überhaupt ein Retreat machen oder meditiere überhaupt», oder? Wenn eine Person nicht irgendwie den Geschmack mal ein bisschen schmeckt, Mhm. dann finde ich es noch schwierig, Mhm. irgendwie jemandem zu sagen: «Ja, fang jetzt an.» Also, ich meine, ich mache das ja nicht, ich gehe nicht missionieren. Mhm. Ähm, aber so, wenn jemand sagt: «Ja, du findest das so gut, ich habe das jetzt auch probiert», mir sagt das überhaupt Mhm. nichts. Mhm. Ich denke, das ist etwas, was man gar nicht machen muss. Missionieren? Ja, einfach jemandem sagen: «Gang, mach mal ein Aha, Retreat.» nein. Aber wenn jemand interessiert ist, ich hatte zum Beispiel auch jemanden, eine junge Frau, die interessiert war, dann hat sie gesagt: «Oh, ich habe ein bisschen Angst. Soll ich echt ein Wochenende oder eine Woche?» Ich habe gesagt: «Geh grad eine Woche, dann spürst du richtig, was es macht.» Und ich glaube, das ja. Und nachher muss ich auch sagen, wir erleben beim Unterrichten auch immer wieder, Entschuldigung, Leute, die aus meiner Sicht eine phänomenale Sammlungsbegabung haben. Und ich denke: «Wow, wenn ich die Begabung hätte, dann würde ich da dranbleiben und die hören wieder auf.» Das gibt's so. Ich glaube, ich denke, es gibt einfach Menschen und da ich bin natürlich ich meine, ich bin natürlich ein bisschen tendiert, an Wiedergeburt zu glauben. Ich kann nicht sagen, es ist so oder dass ich tot, aber es dünkt mich ziemlich wahrscheinlich. Und vielleicht sind das so karmische Sachen, dass gewisse Leute, weisst, interessiert sie und andere interessiert es überhaupt nicht. Ich meine, es kommen viele Leute in Kontakt mit dem Dharma, also mit Belehrung oder mit einem spirituellen Weg, aber es sind dann gleich wenige, die wirklich intensiv dranbleiben. Und ich persönlich denke, das hat vielleicht schon etwas Karmisches, weisst, dass man wie ja, dass man wie etwas hat, dass man den Faden wie wieder aufnimmt, im Kontakt kommt irgendeinmal und den Faden aufnimmt. Aber ich weiss es auch nicht. Ich weiss es auch nicht. Wie hat der Kontakt mit Sterbenden oder auch mit Menschen, die ganz neu auf die Welt kommen, dein Bild auf das, was du jetzt gerade erwähnt hast, so das Karmische, das grössere Gefüge, Mhm. verändert oder beeinflusst? Also eben, das ist natürlich schon etwas gewesen, bevor ich mich jemals mit Buddhismus beschäftigt habe. Ich meine, ich war viel bei Geburten dabei gewesen, auf der Gynäkologie und Geburtshilfe gearbeitet, wo gleichzeitig eben auch die gynäkologisch sehr schwer kranken Leute waren. Und die Kinder kommen so unterschiedlich auf die Welt, oder? Das ist Wahnsinn. Klar, ein Teil sind die Also Eltern. unterschiedlich meinst du jetzt im Geburtsprozess? Ja, und auch die einen, weisst, völlig friedlich und zufrieden die ersten Tage und die anderen merken schon, es ist etwas Angespanntes da. Und das habe ich einfach immer das Gefühl gehabt, das bedeutet vielleicht etwas, oder? Mhm. Oder auch die Eltern, ich meine, die Eltern sind aber dabei bei der Geburt und bei den einen denkt man: «Oh mein Gott», oder? Was kommt das Kind? Und bei anderen denkst du, beste Bedingungen, wo das Kind reinkommt, oder? Und aber auch beim Sterben, ich habe Leute gesehen sterben. Ich glaube, die Sterbenden haben mich noch mehr geprägt. Die sind sehr, sehr friedlich gestorben und vor allem habe ich erlebt, dass sterbende Menschen eine wahnsinnige Liebe haben, wo ich eigentlich als Pflegende extrem beschenkt worden bin. Also die Liebesfähigkeit hat sich so aufgetan, wie ich das sonst nie erlebt habe. Und auch ich habe bei mir gemerkt, dass ich bei mir wirklich eine selbstlose Liebe spüre, die ich sonst eigentlich nie hatte. Gegenüber Ja, sterbenden Menschen? ja, irgendetwas passiert dort, wo aber es ist nicht immer so. Ich habe auch Menschen gesehen sterben in grösster Angst. Und man hat ihnen nicht also hast ihnen nicht können hast vielleicht können helfen durch das Dasein, aber die haben so Angst gehabt, oder? Mhm. Und so das Gefühl, das Leben sei ungerecht, dass sie jetzt müssen sterben und ich habe einzelne Menschen in Erinnerung, wo ich das Gefühl hatte, ihre letzten Tage sind ein Geschenk. Also ihr Bedürfnis ist nur noch, allen etwas zu lieb zu tun, was sie mit ihnen zu tun haben. Und ja, da habe ich so den Unterschied gesehen und irgendwie habe ich das Gefühl, das ist nicht Zufall, das hat sehr viel damit zu tun, was ist unsere tiefste Absicht im Leben und vielleicht auch, was bringen wir auch schon mit.
Ich habe auch mit der Carol auch haben wir diesen Sommer mal darüber geredet, eben. Ich habe ja nicht das Gefühl, dass ich noch erleuchtet wird oder erwachen bis in diesem Leben. Und dann haben wir auch darüber geredet. Das Grösste, was wir uns wünschen, ist, dass man wieder mit dem Dharma in Kontakt kommt, Mhm. wenn es ein nächstes Leben gibt. Mhm. Und ich muss sagen, so viel von den Lehren vom Buddha, die ich selber umgesetzt habe und gemerkt habe, mal, das stimmt wirklich. Das gibt mir wirklich das Vertrauen, dass eventuell die Sachen, die ich noch nicht begreife, dass das auch wahr sein könnte. Mhm. Zumindest bin ich nicht eine von denen, die sagt, ich glaube nicht an Wiedergeburt. So. Du hast vorher die Vergänglichkeit angesprochen als eines der 3 Aha, Daseinsmerkmale, die man in der Meditation aha. erkennen kann. Sterben und Tod ist ja auch in der Meditation ein wichtiges Thema. Ist das auch in deiner Praxis Teil? Also, dass du dich ganz bewusst mit dem Tod auseinandersetzt, zum Beispiel? Sehr. Und je älter dass ich werde, natürlich mehr. Also, in der buddhistischen Geistesschulung ist ja sowieso eine der ganz wichtigen Kontemplationen, sich täglich daran erinnern, dass wir sterblich sind. Mit jedem Tag wird unser Leben einen Tag kürzer. Wir wissen nicht, wie viel das wir noch haben. Und das ist übrigens auch etwas, was mich manchmal in meiner Arbeit als Krankenschwester erstaunt hat, wie gewisse Leute 85 sind und das Gefühl haben, das ist so ungerecht, dass sie jetzt sterben müssen. Oder weisst du, entsetzt sind, weil sie sich einfach das Leben lang nie mit dem auseinandergesetzt haben. Und das ist schon, ich meine, das ist eine Reflexion, die ich praktisch jeden Morgen mache, bevor ich meditiere, dass ich mir bewusst bin, die wunderbare Situation, die ich jetzt habe, die ist vergänglich. Also, ich habe sie jetzt noch, ich will sie möglichst nutzen. Sie kann morgen schon wieder vorbei sein. Also einfach die eigene Vergänglichkeit kontemplieren. Ich glaube, das ist ein wichtiger Punkt. Und dann, wenn man älter wird, ich bin jetzt 72, dann kommt es natürlich sowieso näher, dass du merkst, ja, so endlos Zeit hast du nicht mehr. Und manchmal ja ziemlich Schmerzen. Oft denke ich auch, vielleicht kommt dann wirklich der Punkt, wo man froh ist, wenn man den Körper loslassen kann. Mhm. Mhm. Aber ich weiß es nicht. Ja. Aber Tod, Sterben ist ein zentrales, ist wahrscheinlich auch eine zentrale Motivation in meiner Praxis, weil ich eben durch meinen Beruf so viel zu tun hatte mit dem. Ja. Und enorm viel Güte, Liebe, gerade mit Sterbenden erlebt habe. Selbstlos, einfach das Altruistische sehr, sehr erlebt habe, wo ja im gewöhnlichen Alltag manchmal schwierig ist. Ja, dort wäre ja zum Beispiel auch die Frage, wie hast du's? Findest du das für dich nicht auch ein wichtiger Punkt? Kontemplation vom Ja. Älterwerden. Und sterben? Doch, das ist, auch ein wichtiger Teil von meinen Aha, täglichen Kontemplationen. Das Krankheitsalter, Tod, Vergänglichkeit vor allem. aha, Und dort frage ich mich dann einfach so, es hat eigentlich Ereignisse gegeben in meinem Leben, wo irgendwie wahnsinnig einschneidend sind, wo ich irgendwie so das Gefühl hatte, jetzt habe ich das Zeug die ganze Zeit, jeden Tag kontempliert und trotzdem trifft es mich mit aha, einer Härte, aha, aha, wo ich dann so finde, so, ja, hat jetzt die Praxis wirklich aha. gebracht oder nicht? Und dann vielleicht auch die Frage, was hätte ich mir von dieser Praxis überhaupt erwünscht? Ja, ja, ja. Aber du weisst nicht, wie's wäre, wenn du's nicht gemacht hättest. Vielleicht hätte es dich noch in einer grösseren Heftigkeit getroffen. Mhm. Das wissen wir nicht, oder? Ich ich meine, das weiss ich auch nicht. Aber zumindest, ja, ich denke, es ist gleich sinnvoll, es zu machen. Mhm. Weil ich wie denke, der Geist ist wirklich geht voraus. Und wenn wir uns mit einem Thema beschäftigen, dann könnte ja die Wahrscheinlichkeit schon gross sein, dass im Todesprozess, dass mir das dann in den Sinn kommt. Mhm. Es ist noch interessant, ja mit dem Guy Armstrong, in diesem Retreat bist du auch gewesen, oder? Ja. Ja, habe ich über das geredet. Weiss auch nicht, über den Tod. Und dann hat er mir gesagt, er täte sich auch viel beschäftigen und er hat sich einen Text aufgeschrieben, wo die Leute, die dann da sind, ihm vorlesen sollen. Wenn er Weisst? am Sterben Ja. ist. Und dann habe ich gedacht, das wollte ich auch machen. Mhm. Weisst, dass man mich daran erinnert. Weil ich glaube, das ist ein wichtiger Punkt. Ja, und wir wissen ja nicht, wie wir sterben. In Nein, was für einem Geisteszustand dass wir wissen sind, wir ob wir nicht. Schmerzen haben, ob's, Wissen wir nicht. ja.
Aber es ist noch lustig, Tipama, seht ihr, ist der auch ein Begriff, Ja. oder? Das ist die burmesische Frau, die anscheinend extrem hohe Verwirklichungsstufe erreicht hat. Ich habe gerade gelesen, ich bin im Moment, ich habe das schon x-mal gelesen, aber wo sie dann ist sie irgendwann hat sie sich schlecht gefühlt und dann haben sie einen Doktor geholt und der ist aber unauffindbar gewesen und haben sie gewusst, dass sie auch am Sterben ist und so. Und nachher hat ein Nachbar hat einfach angefangen chanten, also Texte, buddhistische Texte. Und dann haben sie sich aufgerappelt, haben sich verneigt und ist so gestorben. Also man hat offensichtlich gemerkt, dass er das wie Ausrichtung gibt, Kraft gibt. Und in der tibetischen Tradition sagt man auch, dass der Punkt, der Sterbemoment extrem wichtig ist, dass man dort wie die Ausrichtung hat. Mhm. Ich weiss es nicht. Ja, Wir wissen es nicht. wir wissen es nicht und ich glaube, was dort immer auch so, und wo ich eine gewisse Gefahr gesehen ist, so das vorbildliche Sterben wie zu idealisieren und zu sagen, so müsste es eigentlich sein oder so müsste man das machen, weil eben wir wissen nicht, was wird sein. Wir wissen es wirklich nicht. Aber ich merke schon, ich habe zum Beispiel auch meinen Kindern gesagt, ich möchte zum Beispiel das mit den Texten nicht, das muss ich noch machen. Aber ich habe ihnen zum Beispiel auch gesagt, ich möchte, dass man mich ein bisschen liegen nach dem Sterben. Weil ich habe selber auch immer, ich bin viel dabei gewesen, auch immer das Gefühl gehabt, das ist wie ein heiliger Moment, wenn jemand gestorben ist. Und da braucht es Ruhe. Und nicht, weisst du, heute in den Spitälern. Wegbett rum und Zimmer frei machen für den Nächsten. Und das, ich weiss es alles nicht, aber ich habe das Gefühl, gut, ich habe mich natürlich auch inspirieren von buddhistischen Leuten, die über das reden. Also ich bin auch so in einer, wir nennen es Sterbegrüppli, mit ein paar Leuten, die du auch kennst, von Bern, Christine und so. Und wir lesen viele Bücher zu diesem Thema und dann austauschen und kontemplieren. Und das finde ich schon sehr wertvoll. Einfach, dass man das Thema präsent hat. Vielleicht noch ein bisschen einen Schlenker machen. Du hast ja das Thema Buddhismus und Dharma dann wahnsinnig vertieft, als du die 5-jährige Schulung zur Dharma-Lehrerin gemacht hast. Theoretisch, ja. Theoretisch? Einfach, da habe ich probiert, noch das Theoretische ein bisschen aufzuarbeiten, obwohl ich bin ja nicht eine intellektuelle Gelehrte. Aber es ist schon wichtig, auch theoretische Inputs. Aber mir durch manchmal heute auch ein bisschen Gefahr, dass viele Leute vor allem das theoretische Wissen auch machen und zu wenig tief in die Praxis einsteigen. So. Und was hat das nochmal verändert für dich, die 5-jährige Ausbildung? Gut, ich muss sagen, ich wäre selber nie auf die Idee gekommen, das zu machen. Als der Fred mich hat gefragt, ob ich das will, bin ich aus allen Wolken gefallen und habe mir es eigentlich nicht zugetraut. Das Gefühl, ich bin doch keine Gelehrte eben und so. Und nachher habe ich aber das Gefühl, wenn er und die Kollegen, die ihm bei dieser Auswahl haben geholfen haben, das war, glaube ich, Carol Wilson auch dabei gewesen, wenn sie mir das zutrauen, dann probiere ich das. Aber es war also gar nicht einfach für mich. Das war eine Qual. Also das viele Wissen Nein. oder das Wissen, das jetzt dann musst unterrichten musst? Einfach vor Leuten stehen, das war grässlich für mich. Aha. Weil es ist lustig, ich habe mit dem Stefan Lang mal letztens so einen Kurs gehabt, haben wir darüber geredet und gesagt, für mich ist das immer noch, vor Leuten stehen und zu reden, das ist immer noch mit so viel Angst behaftet. Und er hat gesagt, ich liebe das, am liebsten bin ich auf der Bühne. Und so ist man eben unterschiedlich konditioniert. Aber ich habe mir dann gesagt, wenn der Fred mir das zutraut, dann probiere ich es. Und es ist auch, ich finde es, heute bin ich sehr dankbar, weil ich weiss nicht, ob ich so intensiv daran wäre geblieben, wenn er mich nicht in die Schulung hätte aufgenommen. Ich muss wirklich sagen, ich bin sehr, sehr dankbar, bin ich diesem Weg begegnet, habe ich das Interesse gehabt und habe ich das Glück gehabt, dass man mich in das hineingenommen hat. Weil es ist natürlich schon wir treffen uns ja auch regelmässig und das ist schon eine enorme Bereicherung. Ich bin auch bei 4, 5 Gruppen. In einer sind wir ja zusammen. Genau. Stuppas, gell? Und ich finde das schon eine wahnsinnige Bereicherung, dass ich einfach meine innere Ausrichtung immer klar präsent habe, wo ja im Alltag manchmal ein bisschen verloren kann gehen,
weisst so, wenn man sich um Alltägliches muss kümmern. Ja, die Ausbildung hat natürlich klar, das ist schon, obwohl ich auch muss sagen, theoretisch habe ich vielleicht nicht ganz alles das aufgearbeitet, was man könnte, oder? Gut, ich glaube, da könntest du immer noch mehr. Der Ja, Polykanon ja, ist ja, ja, endlos und wenn du dann noch in die ja, ja, späteren Traditionen ja, ja. gehst. Aber eben, ich bin nicht 'ne Gelehrte, oder? Ich habe Ja. Kollegen und Kolleginnen, die von dem her gelehrter sind, der intellektuelle Teil viel stärker haben. Jetzt hat der Fred gerade wieder 4 neue, Ja, also der Fred und andere, Fred und andere, ja. haben wieder 4 neue Mhm, Lehrende, Lehrerinnen, darf man sagen, mhm. es sind alles Frauen, Ja, genau. ausgebildet und autorisiert. Wie wichtig ist für dich so eine formelle Autorisierung zum Lehren? Oder was ist die Bedeutung von dem, so wenn du jetzt unseren westlichen Kontext da anschaust? Ich denke, das ist ganz wichtig, weil heute gibt es extrem viele Leute, die sich einfach selber sagen: «Ich bin jetzt Meditationslehrer und ich lehre.» Und ich bin auch sehr dankbar, bin ich in dieser Tradition. Mir ist so wichtig, in dieser Tradition inne zu sein. Ich meine, der Friede ist in einer Linie und ich finde es so wichtig, dass den Leuten, die auf dem Beatenberg unterrichten, auf die Finger geschaut wird, was sie machen. Weisst du, auch in puncto Ethik. Mhm. Ich meine, es gibt auch Leute, die nicht mehr dürfen dort oben unterrichten, oder? Und das finde ich ganz wichtig. Und heute gibt es ja extrem viele Leute, die einfach sagen, ich bin jetzt Meditationslehrer und nachher fangen sie an. Und wenn sie charismatisch sind, dann haben sie viele Anhänger und so. Es ist ja da in der im Schweizer Fernsehen ist ja auch die Doku über, ich weiss jetzt nicht, wie er heisst, der da, wo das Jakobsstadion sehr gefüllt hat mit Leuten. Der Joe Dispenza. Ja, ja. Ich meine, ich kenne das nicht näher, aber es gibt schon immer mehr solche. Und ich finde es wichtig, dass man in einer Linie daheim ist und weiss, ich gehöre in diese Linie. Und warum? Also warum eine Linie? Ich meine, dass einem auf die Finger geschaut wird, ist ja noch das eine, Mhm. oder? Aber wieso ist dann die Linie wichtig? Manchmal, jetzt gerade wenn man unterrichtet, gibt es Leute, die wahnsinnig dankbar sind und sagen: «Du hast mir und du hast mir» und dann wieder so. Und dann kann ich immer sagen: «Los, das ist nichts von mir. Da kommt nichts von mir. Ich gebe nur weiter, was ich quasi bekommen habe.» Und ich glaube, das ist wahnsinnig wichtig, dass man sich nicht irgendetwas darauf einbildet, man hätte da eine Wahrheit gefunden. Mhm. Weil wir geben einfach so die Sachen weiter, wie es der Buddha und durch die ganze Linie weitergegeben worden ist. Das ist mir ganz wichtig, dass ich nicht irgendetwas Eigenes, also, ich sage nicht, dass ich immer alles ganz korrekt übergebe, aber ich gebe mir Mühe. Aber es kommt nichts von mir. Mhm. Ich habe es durch meine eigene Praxis wie verdaut und gebe es dann auf meine Art raus, aber es ist nichts von mir kreiert. Das ist mir ganz wichtig. Und dort habe ich eben manchmal das Gefühl, es gibt schon Leute, die dort so wie quasi: «Ich habe jetzt etwas Mhm. Neues entdeckt und Besseres und das andere ist eigentlich nicht so gut» und so. Und ich denke schon, dass man Neues reinbringen kann, aber der Grundgedanke ist doch, die Lehre ist doch vom Buddha weitergegeben worden über unsere Vorgänger. Und Linien, da sehe ich eben den Fred, den Joseph, Sayadaw Teshania ist für mich ganz wichtig. Ja, so. Mhm. Und das tönt jetzt auch sehr bescheiden, wenn du sagst, es ist nichts von mir. Aber was natürlich von dir schon durchkommt, wenn man dich hört reden oder sieht reden oder bei dir im Retreat ist, sind deine persönlichen Erfahrungen damit, was du daraus machst, deine Ratschläge, deine Ja. Interpretation. Ich glaube, das darf man schon auch sagen. Es ist nicht einfach, es ist nicht einfach nur ein alter Text vorgelesen, was du machst. Es ist schon mehr. Nein, nein, also in diesem Teil bin ich auch nicht bescheiden. Ich glaube, ich habe viel Praxis, weisst, Mhm. wirklich Retreat und Praxiserfahrung. Sehr viel, denke ich. Einfach wie soll ich sagen, das Wissen kommt nicht von mir, Ja. aber es eben wie, ich habe das geübt, ich habe das wie praktiziert und gemerkt, das stimmt, da kann ich dahinter stehen. Mhm. Und durch das, dass ich viel wirklich Meditationspraxis habe, kann ich häufig den Leuten auch, wenn sie neu sind, so ein bisschen zeigen, was jetzt. Mhm. Es ist nicht Theorie bei mir, sagen wir es so. Mhm. Habe ich einmal den Eindruck, es ist wirklich Praxis. Wenn wir jetzt noch ein bisschen vom Dharma oder von der buddhistischen Praxis weggehen, du bist auch MBSR-Lehrerin, also Mhm, Mindfulness-Based Stress mhm, Reduction. Du hast eine Ausbildung in Somatic Experiencing mhm, und jetzt, glaube bist du gerade noch etwas, wo
Pain Reprocessing Also Therapy. das tue ich mich damit beschäftigen. Oder beschäftigst dich einfach damit? Ja. Was hat das für eine Rolle gespielt in deinem Leben? Mhm. Also weißt du, so, ist das alles aus einer Zeit, wo wir irgendwie haben müssen, den Buddhismus noch so ein bisschen abkapselt lassen? Oder was ist die Motivation gewesen, MBSR zu machen, Somatic Experiencing zu machen? Also MBSR zu machen, ähm, dann habe ich ja noch nicht gewusst, dass der Fred mir die Dharma-Lehrerschulung nimmt. Und dort habe ich einfach gewusst, das ist mir so wichtig. Ich will das wie beruflich auch ein bisschen machen. Und ich finde nach wie vor die 8 Wochen Kurs MBSR finde ich einen super Einstieg in die Praxis. Ich finde, der John Kabat-Zinn hat das wirklich in eine phänomenal gute Form gebracht. Ich mache es immer noch gerne, die Kurse unterrichten. Weil es einfach so ein guter Einstieg ist. Und man merkt auch in den Retreats, die schon einen MBSR-Kurs gemacht haben und in ein Retreat kommen, die kommen ein bisschen anders. Ähm, und dort ist natürlich, durch das, dass man zum Beispiel eben auch Yoga und so ein bisschen auch die gesundheitsbezogenen Aspekte mehr reinnimmt, ich denke, das ist auch ganz ein wichtiger Teil. Oder etwas, was für mich auch sehr wichtig ist jetzt ist die Ausbildung in Somatic Experiencing. Einfach im Verständnis auch von mir selber, aber auch von anderen. Einfach zu sehen, dass ein Teil ist das Nervensystem, das ist Physiologie. Und wenn jemand dort wirklich Traumatisierungen hat, und das haben leider viele Leute, dort nützt es rein über den Geist gehen, kann einfach extrem schwierig sein. Vielleicht, das weiss ich nicht, wenn jemand ordiniert und wirklich nur noch praktiziert, kann man so von dem Weg. Aber für wir, die noch in einem gewöhnlichen Laienleben stehen, können die Ansätze einfach auch extrem unterstützend sein. Ja. Mhm. Dass man merkt, gewisse Sachen sind physiologisch bedingt, weil wir einfach gewisse Erfahrungen haben gemacht im Leben. Das finde ich eigentlich, eben, ich finde es toll, immer wieder neue Sachen zu entdecken. Und das, was ich jetzt in letzter viel darüber gelesen habe und mich ein bisschen, damit auseinandergesetzt, das Pain Reprocessing Therapie, das finde ich wahnsinnig interessant. Ich habe jetzt ein bisschen Mühe, da hätte ich mich jetzt eben vorbereiten auf die, weil das ist ja von einem Doktor Schubiner quasi, also er ist einmal einer der wichtigen, nein, der Dr. Sarno, aber der Dr. Schubiner, wo er quasi gesagt hat, gewisse neuronale Bahnen, die sind so programmiert, oder? Mhm. Und das können wir eigentlich wie ein bisschen auch selber anfangen umprogrammieren. Also zum Beispiel gibt es manchmal ja Schmerzen, wo man herausgefunden hat, dass die nicht wirklich vom Körper kommen. Also sie sind vielleicht mal vom Körper gekommen, aber jetzt sind sie quasi neuronale Bahnen, die ein bisschen anders sind. Es ist eigentlich Es gab bei chronischen Schmerzen ist das noch häufig viel, ein ja. wichtiger Anteil. Und er sagt, man kann einfach, wenn man kann das wie ein bisschen umbahnen, man kann wie andere Bahnen legen. Und mir tut das so faszinierend im Zusammenhang eben mit Anatta, also dem Nicht-Selbst. Mhm. Also es kommt immer darauf ab, wie wir mit Sachen umgehen. Oder wenn wir jetzt uns mal als Geistesstrom verstehen, dann können wir kleine Inputs geben, wo den Geistesstrom ein bisschen in eine andere Richtung lenken. Es geht sicher nicht von heute auf morgen, so, weisst, grosse Veränderungen, aber ich finde eigentlich den Begriff vom Nicht-Selbst wahnsinnig ermutigend, weil da können wir etwas dazu beitragen, immer, oder? Mhm. Und das hat mich eigentlich noch mehr darin bestärkt. Also es hat mich einfach gefreut, wie von einer anderen Seite, die das nie so benennen würde, aber für mich passt das wahnsinnig gut zusammen. Mhm. Die Persönlichkeit, die wir haben, ist das eine. Aber es gibt etwas in uns, das viel grösser ist als die Persönlichkeit. Mhm. Und wir können ein bisschen darauf Einfluss haben, oder? Dass wir uns eben nicht immer mit dem Kleinen völlig identifizieren. Ja. Wenn du jetzt zurückschaust, so auf die ganze Zeit seit irgendwie 1986, wo du zu Zen gekommen bist, bis heute, wie hat sich die Praxis verändert? Deine persönliche Praxis?
Was ist vielleicht weniger geworden? Was ist wichtiger geworden? Das Bemühen, also das krampfhafte Bemühen ist weniger geworden oder es ist weniger das Gefühl geworden, ich bin hier und muss dorthin. Es ist mehr das Gefühl geworden, es ist eigentlich jeder Moment Praxis in meinem Leben. Und vielleicht kann ich es noch so sagen, das Wichtigste für mich ist geworden, dass ich meine tiefsten Absichten nicht mehr vergesse und die Achtsamkeit. Ich vergesse es natürlich gleich zwischendurch, aber dass das wie kontinuierlicher präsent ist. Und nachher, das ist anders geworden. Aber was ich zum Beispiel jetzt auch gerade habe gemerkt bei mir, ich bin eben bis der Militärputsch war, habe ich einfach gewusst, ich gehe im Winter auf Burma. Da habe ich 1 Monat, 2 intensive Praxis und das habe ich jetzt nicht mehr und das fehlt mir irgendwie. Und in den letzten Jahren, jetzt seitdem, ist es so ein bisschen unbefriedigend. Und jetzt habe ich mich entschieden, wieder mal ein 3 Wochen Retreat selber zu machen. Weil ich einfach merke, ich brauche es schon, weil ich habe einen zerstreuten Geist, ich brauche schon intensive Praxis. So. Mehr geworden ist auch das Vertrauen in diesen Weg. Das muss ich schon sagen. Das Vertrauen in diesen Weg ist viel mehr geworden. Viel tiefer, ja. Und wenn ich so will, muss ich auch sagen, das ist mir zutiefst wichtig und ich schaue auch immer mehr alles, was im Leben, wo ich begegne, wo ich damit zu tun habe, durch ein Dharma-Auge an. Also, wie das Dharma ist präsenter. Wie vielleicht das, was ihr vorhin gesagt habt, weisst, dann merke ich bei einer Rolltreppe, ich bin genervt, dass der vor mir bleibt stehen. Und dann kommt mir in den Sinn, hey Ingeborg, was willst du eigentlich kultivieren? Willst du freundlicher werden oder willst du ungeduldiger werden und hässiger? Und dass mir das schneller in den Sinn kommt, da bin ich wahnsinnig froh. Und das ist mehr geworden, dass es mehr in meinem Alltag ist. Immer noch zu wenig, oder? Aber Und so Meditation und Achtsamkeit ist ja in dieser Zeit auch zu einem ziemlichen aha, Mainstream-Ding aha. geworden. Also, manchmal, wenn ich erzähle, ich meditiere, dann gibt es Leute, die sich schon fast entschuldigen, wenn sie es nicht machen. Was ich überhaupt nicht finde, dass man es muss. Nein, das Aber muss man nicht. hast du das Gefühl, dass das so präsent worden ist in der Gesellschaft, hat mit der Gesellschaft auch etwas verändert? Hm, das ist jetzt schwierig zu sagen. Ich meine, die Welt ist in einem fürchterlichen Zustand. Ich weiss es nicht. Ich weiss es nicht. Ich habe manchmal schon das Gefühl, das eine ist der Achtsamkeitsboom, der ein bisschen Mode ist. Mhm. Und dort habe ich manchmal schon das Gefühl, vielleicht wird dort zum Teil Achtsamkeit auch ein bisschen auf eine eigenartige Art gelehrt. Weisst, dass wie der ethische Teil, wo ja 1/3 vom ganz Achtfachen, also vom ganzen Weg wäre, dass der wie kein Thema ist oder so. Und ich merke auch bei dem BSR-Kurs, ich bin natürlich ziemlich stark buddhistisch beeinflusst. Und manchmal habe ich ein bisschen Hemmungen, das reinzubringen, aber ich bringe es immer wieder rein. Ethik oder was? Ein bisschen Ethik, ja. Und auch zum Beispiel die innere Ausrichtung gegen Schluss vom Kurs und die Wertschätzung und die Widmung am Schluss. Weisst, dass wir das nicht nur für uns machen, sondern für alle anderen. Mhm. Ja, was mir beim MSR einmal auch auffällt, ist, dass, glaube ich, das Achtsamkeitsverständnis auch ein bisschen anders ist als im klassischen Buddhismus. Oder im klassischen Buddhismus ist so wie ich es verstehe, Achtsamkeit zwar schon neutral auf etwas schauen, aber nachher auch ändern. Mhm, Also, wenn Hindernisse da sind, dann weiß man, mhm. was man vielleicht nicht mehr macht, damit das Hindernis weggeht in der Genau, ja. Meditation. Ja, ja, Während ich bei MBS auch manchmal so ein bisschen das ja. Gefühl habe, so dass sich zurücknehmen und einfach zuschauen, nicht eingreifen, ist dort fast ein bisschen stark betont. Ja. Ich kann's halt nicht mehr so, Willst du beurteilen, ja. weil ich unterrichte und ich tue es auf meine Art und ich weiss gar nicht so, was andere machen, muss ich ehrlich sagen. Ich merke einfach manchmal in den Kursen, wenn die Leute neu kommen, bin ich so ein bisschen erstaunt, was sie und ich bin auch eine von denen, die sagt, wenn ihr nicht 1/2 bis 3/4 Stunde pro Tag übt, dann hat es gar keinen Sinn, dass ihr den Kurs macht. Und dann gibt es Leute, die erstaunt sind, weil offensichtlich habe ich Kollegen und Kolleginnen, die sagen: «Ja,
Kannst du auch nur 10 Viertelstunde Minuten? üben oder so. Ich bin überzeugt, dass das nicht viel bringt. Aber Mhm. ich meine, ich habe am Unispital auf der Psychosomatik die Kurs gegeben und dort haben wir das evaluiert am Schluss, weisst, Millimeter genau. Und ich merke das am 4. Termin, merke ich das, wer übt und wer nicht übt. Von den Berichten her, die die Leute Einfach mit bringen? den austauschen, das spüre ich sofort. Und ich muss aber auch sagen, am Unispital ist den Leuten der Kurs von der Krankenkasse gezahlt worden. Ganz. Und jetzt bei mir müssen sie es selber zahlen und ich merke halt, das Engagement ist schon ein bisschen grösser, wenn sie es selber zahlen. Nicht bei allen. Ich hatte auch Leute, die mir, also am Unispital fantastisch, weisst, Leute, die wirklich schreckliche Sachen hatten und dann viel besser damit umgehen konnten. Aber ja, meine, im buddhistischen Sinn ist ja auch Sammasati, also rechte Achtsamkeit, das Thema. Und das ist im MBSR-Kontext kein Thema. Achtsamkeit ist Achtsamkeit. Also, und die Ethik kommt eben manchmal schon zu kurz, achtsam sein, damit man mehr leisten kann und mehr Profit machen. Ja. Aber ich kann nicht, ich muss sagen, ich kann nicht so sagen, weisst was jetzt bin ich auch nicht mehr zu Freiburg im Europäischen Zentrum für Achtsamkeit. Und dann habe ich noch mehr so ein bisschen gesehen, was gemacht wird, weil ich dort Supervision habe gemacht bei der neuen MBSR-Lehre. Und jetzt weiss ich es eigentlich nicht mehr so. Mhm. Ich bin ein bisschen eine Dinosaurierin im MBSR-Gebiet. Aber du unterrichtest noch? Ich unterrichte noch, ja. Ja. Und das ist vielleicht zum Schluss gekommen, wenn jetzt die Leute mehr über dich wissen wollen, wo findet man Informationen über dich, über deine Kursangebote? Ja, ich habe eine Webseite, wo einfach mein Name ist, ingeborgmösching.ch. Und da sind eigentlich meine Angebote drauf. Genau. Und eben, du bist in Beatenberg, bist Ich tue im häufig Beatenberg Unterricht, im Karuna-Haus, das Zentrum, Bern bin ich öppe, Kaliana Mitta habe ich hier und da etwas und eben in Deutschland. In Niederbayern im Seminarhaus Engel und Karlsruhe. Das sind so die Orte, die ich richte, ja. ja. Dann danke ich dir ganz, ganz herzlich für das Gespräch. Danke dir, Lukas. Es war sehr angenehm mit dir. Ich hoffe, ja, es zu hören, Was rauskommt. was rausgekommen ist, ja. Ja, ist sehr spannend gewesen. Danke vielmals. Danke vielmals, Lukas, dir, dass du die Reise hast gemacht hierher. Ja, danke, dass ich nicht kommen durfte. Das war «Meditationsszene Schweiz», ein Podcast von mir, Lukas Wittmer. Ich hoffe, du hast für dich etwas Wertvolles aus dem Gespräch mitnehmen und freue mich über Feedback, Anregungen und Vorschläge für weitere spannende GesprächspartnerInnen. Eine gute Zeit und bis zum nächsten Mal.